Ich tropf zu viel. Also ich komm nicht, was ist so. Ganz ehrlich, wird er mal lieber nach Wilhelmshaven oder auch ich gegangen? Alter, das kann ich auch mit dem Fahrrad. In Cuxhaven habt ihr das ganz falsche Nest Das ist doch was anderes, ne? Es geht besser. Wirklich? Alter. Hauptsache sie sticht nicht. Die sind so geflogen, Mann. Ich will nicht kraulen, ey. Die war irgendwie ziemlich gut. Schlägt mich hin. Das hätten wir uns ja gar nicht kennengelernt. Er filmt erstmal. Stellst du morgen auf Facebook rein oder was? Ey? Wer filmt Helga? Helga! Daniel! Ihr seid doch fertig. Boah! Boah! Habt ihr das gesehen? So wie letztes Jahr. Die machen Ich will haben. Helga! 2 auf einmal. Nein. Nein. Wo ist Tatjana? Krass hier. Ey. Sag mal, Helga. Boah! Applaus! Bam! Bam in your face. Piu, piu. Bam in your face! Wie lange geht das eigentlich? 2000, ey. Keine Ahnung. Aber Bam in your face! 3, 4, Weißt du, was das Schlimme ist? Gerade jetzt muss ich pinkeln. Ich kenn das. Bei fantastischen Helga! yeah. Hallo! Bitte mehr. Puff! 5, 6. Ey, ich liebe diese Bässe. Diese Bam Trommel. in your face. Wo sind die großen Kaliber? Bam. Hey, was ist das denn? Flash von den Dingern. Hallo! Muschi! Ey, du nimmst das alles auf. Wer will mich holen? Muschi? Muschi. Keiner Fickmaskant hier. 1, Wer von den Dingern echt geflasht? 2, Einer kann. Nee. 3. Schaffle ein. Entschuldigung. 2, 2. Oh. Erinnert mich an feine Countdown. Gib mir 5. Stimmt, ich entwickle so ein Feuerwerk, das ein High-Five an. High five, ey. Bam in your face. Stimmt. 1, 2, 3, 4. Zwei Farben. Ja, weiß und weiß, ne? Besser, Pink und pink. Oh. besser in meinem Auto als in meinem Auto. Krass, Ja. High five. High five! Wow, High five. Puff! Bam. Wow! Ich film das alles. Bah! Das ist geil. Ja. Steffi! Ganz mir. Helga! Oh, die Sonnenbrille ist blendend. Weil die ist jetzt auf Malle, oder? Steffi, ich liebe dich! Nein, die ist im Flugzeug. Ne, Quatsch, die sitzen am Hannover Bahnhof und warten auf ihren Bus zum Flugplatz. Das ist so grell. Mach das nicht. Papo, Alter, wo ist der Lichtschalter? funktioniert nicht. Ich setze erstmal Sonnenbrille auf. Stromausfall. Alter, das sind zu viele. Sie umzingeln uns! Wo sind eigentlich Sebastian Robert? 700, ey. Alter. Große Stimmung. Ja, dann pumpt das auch. Zu Ende. Oh. Nix. Das stimmt nicht. Hey. Hey. Oh. A. B. C. Ich kann das Alphabet. Wie hässlich. 1 plus 1. Morgen auf Facebook. Stimmt, letztes Jahr war mit Musik. Das ist halt. Machst du auf Facebook, dann hört man mich nicht. Soll ich nochmal ranzoomen? Das ist Daniel. Daniel filmt. Voll geil. Ohne zu zittern. 300 Meter. Hilfe! Jetzt knallt es. Ich bin geflasht. Nein! Rettet mich! Nein! Aliens!
Grün! Grün! Rot! Pink! Muss ich zu rot? Hallo? Nein! Nein! Steffi! Ey, jetzt greifen wir uns an! Bam! In your eyes, ey. Die Besucher sind da! Nein! 5 Euro Eintritt. High five. Die Tafelfackel. Wow! Applaus, Applaus! Für das Video. Noch mehr davon. Noch mehr. Gib's mir. Jedes Jahr dasselbe. Ey, ist hier nur noch rot. Ich finde die Beste so geil. Ah, scheiß drauf. Ist hier schwarz? Naja, wenn du nicht auf Rudel hinschaust. Ne? Scheiß auf die Lichteffekte. Ich finde die Beste Pink, nur. blau. Meine Farbe. Grün, gelb, pink. Zu Ende, schade. Ich glaube, die hören jetzt auf. Ist ja langsam. Blau, blau. Sag mal, ist das Licht ab von meinem Handy? Hä? Ist das Licht? Mach doch ein bisschen dichter. Das ist halt zu klein. Ja, kommt schon ein bisschen besser drauf. Ja, viel besser. Ja, die Kinder mal schön. Katana, Kavalkniet, warte denn. Wir waren bei den Eltern. Natürlich war ich. Ja. Nochmal! Doch. Pow! Bam! Alter, das ist ja wie Ego-Shooter. Krass. Und noch. 3 nach 11. Und es geht immer noch. Sollte erst um 11 losgehen und laufen. Ja, deswegen. Man muss mal alles gleichzeitig tun. Alles. Wusstet ihr eigentlich, dass das alles nur Kugeln sind? Echt? Ist ja langweilig. Ich kann euch sogar sagen, wie die gemacht werden. Schwarzpulver. Wir waren mit dem Fahrrad unterwegs. Nein, nichts mit Schwarzpulver. Bitte. Doch, es hat tatsächlich was mit Schwarzpulver zu tun, bevor die überhaupt aufsteigen. Aber die Kugeln sind einfach nur verschiedene Metalle. Ja, ich war so allein und ich dachte, wir waren neben mir. Ich kann die sogar herstellen. Bam, in your face, in your eyes, in your nose. Alles drin. Ich hoffe, du hast den Ton aus. Habe ich nicht. Jetzt richtig, richtig. So hell. Ja, Mein Handy kriegt das mit. langweilig. Schluck auf. Ja, ach was. 1, 2, 3. Das ist ein Spätzünder. Das ist ein Spätzünder. Den muss ich das kleiner kriegen. Weil ich kann den Knopf nicht mehr. Das kommt jetzt alles auf. Scheiße, ich hab Schluck auf. Scheiße. Bäh. Oh, wie schön. Will ich hier mein Wohnzimmer. Nee, wenn er scheiße ist, dann hätte ich ihn Hätte ihn mal. Frau Lührs oder Frau K. Bester Mann. Ja, was noch hier? Die erste hieß Frau Lührs, die zweite Frau Karl und der dritte Herr Janus. Echt? Janus? Den kenne ich noch. Gestern? Ich jetzt schon Angst. Soll dann erst werden. Wow, rot, gelb, grün. Wollt ihr jetzt Samstag Grün, oder gelber Freitag? Party. Bam. Alter, das kann jetzt nicht der Ernst sein. Soll ich mit dem Besten anfangen? Das Sandwich. Ey, jetzt ist es besser, oder? Ja, er hat gedacht, er wird 20. Hey. Ein junger Mann. Yeah! Oh, rot! Schön! Grün! Oh, Kann die Farben zählen.
Nee, gleich. Das war gelb. Und um 12:30 morgens die Pizza. Liebe Farben. Was? Blau, grün. Ich glaube. Wow. Man weiß, was ein Schluck auf ist. Ich glaube. Hab ich mit? Ja, grün. Hey. Seid fertig. Nochmal Glitzer. Ich liebe die Farben. Grün, blau. Rot oder gelb. Wow. Kommt her. Wird angegriffen. Hälfte. Ich muss mich weiterlegen. Yeah. Pink. Für alle, die die Farben nicht kennen. Grün. Silber. Ah, ja. Voll toll, ey. Hey. Toll. Sag doch mal was für Steffi. Gelb, pink. Steffi, ich liebe dich! Steffi, das Feuerwerk ist nur für dich! Wie sich das ansieht? Wie sich das ansieht? Das Video. Das steht doch da. Ja, hoffentlich, ne? Blau, rot. Wow. Ich finde diese Beste einfach nur. Ich guck noch auf mein Handy. Das ist doch scheiße. Art und Weise sind einfach nur krass. Filmst du weiter? Filmst du weiter? Nee. Oh. Boah. Ich brauche meinen Kaffee, mit mal die Teetasse reichen, macht sie so. Du bist wie eine Mama. Ich will mehr. Ich hab grad Schluck auf. Pink. Aber richtig doll. Weißt du, woran mich das erinnert? So eine Supernova. Supernova. Bam, in your face. Supernova. Yeah. Exakt 300 Meter. Ich brauch Sonnenbrille. Exakt. Zu hell. Entfernung. Einfach zu hell hier. Das ist wieder Bach. Sonnenbrille nicht auf dem Superdeck. Oh. Oh, das wird größer. 100 Millionen. Yeah. Super. Ich dachte mir gerade aus. Langweilig. Ich bin groß. Langweilig. Ja, aber Wow. Langweilig. Jetzt habe ich eine neue Mischung und ich habe noch mehr Schluck auf als sowieso. Alter, ich bin gar nicht da. Voll auf raus. Finale. Noch mehr! Halbzeit! Zugabe! Einer geht noch! Einer geht noch! Einer geht noch! das war's, oder? Mehr geht nicht, wir haben voll Schluck auf. Zugabe!